kennt's alle den kleinen Pumuckl. Der war so groß. Die meisten kennen alle, die kleinen Kinder singen jetzt die neuen Folgen auch. Also jeder kennt den. Geht der nicht am Nacktbadestrand spazieren und da liegt eine Blondine dorten und der Pumuckl hupft umeinander und die, ja, hat er sich gleich bekannt gemacht mit ihr und hupft ihr da herum und umeinander und dann fangt er an: „Uhuhu, mei, mei, ist das schön“, hat er gesagt, „was ist denn das, ne?“ „Mei“, hat sie gesagt, „was wird denn das sein?“ „Das ist mein Busen.“ „Oh“, hat er gesagt, „Busen, schön, schön, schön.“ Und hupft umeinander und kommt daher, ne, und sagt er: „Oh mei, was ist denn das? Mei, was ist denn das? Ist das schön?“ Ne, hat sie gesagt: „Ja, was wird denn das sein?“ „Das ist mein Nabel.“ „Nabel“, hat er gesagt, „ja, schön, der Nabel, schön“, und hupft noch weiter runter bis da runter. Und dann sagt er: „Oh“, hat er gesagt, „mei, ja, das ist ja schön. Was ist denn das?“ Hat sie gesagt: „Mei, das ist meine Miezekatze.“ Hat er gesagt: „Wie lang ist denn die schon tot?“